Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadi wa taqullah. O ihr, die ihr glaubt, fürchtet allein geziebener Furcht. O ihr, die ihr glaubt, fürchtet Allah, wie man ihn fürchten soll. Und jede Seele soll gucken, was sie für morgen vorausgeschickt hat. Jetzt nun, wie finden wir heraus, was das richtige Verständnis dieser Dinge ist? Wie finden wir heraus, was das richtige Verständnis dieser Dinge ist? Allah, was hat der Prophet in diesem Hadith gesagt? Er hat gesagt, die so glauben, ma'ana alayhi al-yawm wa ashabi, die ihren Glauben darauf basieren, wie ich und meine Gefährten, wo ich und meine Gefährten darauf basieren. Ma'ana alayhi al-yawm wa ashabi. Das heißt, wir müssen gucken, wie haben die Sahaba diese Aussprüche des Propheten über Bid'a verstanden? Denn was sagt Allah im Koran? فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا أَمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Wenn sie so glauben, wie sie glauben, dann sind sie rechtgeleitet. Wer sind die? Die Sahaba. Er sagt an anderer Stelle, السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Die Muhajirun, die Vorausgeeilte und die Ansar, die Sahaba vom Propheten und diejenigen, die ihnen in Rechtschaffenheit folgen. Allah ist mit ihnen zufrieden und sie sind mit Allah zufrieden. Das heißt, wir müssen ihnen folgen, dann ist Allah mit uns zufrieden. Was sagt Allah in Surah 4, Vers 115? وَمَنْ يُشَاقِقَ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Wer sich dem Gesandten entgegensetzt, nachdem ihm die Rechtleitung klar geworden ist, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ und folgt einem anderen Weg als den der Gläubigen, نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِي جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Dem werden wir dem zuwenden, wenn er nicht dem Weg der Gläubigen folgt. Wer sind die Gläubigen? Die mit dem Propheten sind. Was sagt er? Dem werden wir dem zuwenden, dem er sich zugewendet hat und werden ihn in der Hölle schmoren lassen. Und übel ist das Ende. Wie haben sie es verstanden? Ibn Umar radiallahu anhu sagt, Kullu bidatin dalala, wa in raha an-nasu hasanatan. Jede Bid'a ist ein Dalal, selbst wenn die Menschen sie als gut ansehen. Ibn Abbas und Muawiyah gehen um die Kaaba. Und Muawiyah berührt jeden Punkt von der Kaaba. Und der Prophet sallam hat nur Rukn Yamani berührt, schwarzen Stein berührt und zwischen schwarzen Stein und der Tür diesen Multazam, das, wo man sich so dran stellen kann und Dua machen. Was sagt er zu ihm? Guck mal, er weist ihn darauf hin, was der Prophet sallam getan hat. Was sagt Muawiyah? Er sagt, ist irgendwas an der Kaaba nicht in Ordnung, sinngemäß? Ist irgendwas an der Kaaba nicht in Ordnung? Was sagt Ibn Abbas radiallahu anhuma? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Im Gesandten Allahs hattet ihr das beste Beispiel. Was sagt Muawiyah? Ja, aber ist doch nicht schlecht, ist doch gut, eine gute Bitte. Nein, er sagt, Sadaq, du hast die Wahrheit gesagt. Dann beispielsweise Ibn Mas'ud, er geht in Irak in eine Moschee hinein, wo die Menschen stehen mit Steinen am Spielen. Und dann sagt der eine Allah, Allah, Allah und der andere sagen mit. Und der eine gibt vor, das Dhikr und der andere macht nach. Was sagt er zu ihnen? Er sagt, entweder ihr seid auf der Religion, ihr seid rechtgeleiteter als die Gefährten des Gesandten Allahs, oder ihr habt eine Erneuerung eingeführt. Das sind die Worte von Ibn Mas'ud, einer der Gelehrtesten der Sahaba. Einer der gelehrtesten Sahaba, ein anderer Sahabi hat im Freitagsgebet die Hände gehoben. Und der Prophet hat im Freitagsgebet nie die Hände gehoben, außer in einer Situation. Wann? Wenn er um Regen, wenn er Allah anbat, damit es regnet, ist Isqa. Deswegen. Und er hat es aber nicht an dieser Stelle gemacht. Was sagt der eine Sahabi? Kabbahallahu yadayk. Möge Allah deine Hände hässlich machen. Und diese Hadith ist in Sahih Muslim. Du hebst die Hände an einer Stelle, wo der Prophet sie nicht gehoben hat. Daran sehen wir ganz deutlich, was das Verständnis der Gefährten des Gesandten Allahs in diesem Bereich gewesen ist. Jetzt kommt noch ein anderes Scheinargument, dass Leute sagen, ja guck mal, aber die Sahaba haben in der Lebzeit des Propheten Sachen gemacht, zu denen der Prophet nicht aufgefordert hat. Zum Beispiel jemand hat die Fatiha über jemanden gelesen, als Ruqya, und der Prophet hat das bestätigt. Oder jemand hat hinter dem, als der Prophet gesagt hat, Sami Allahu liman hamidah, hat er gesagt, Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ja? Und dann hat der Prophet das als bestätigt. Aber wo ist hier der Unterschied? Der Unterschied ist hier, dass das in der Lebzeit des Propheten war. Und wenn jemand einen Fehler gemacht hat, dann kommt Wahi von Allah, kommt die Offenbarung von Allah herab und bestätigt diese Tat oder weist diese Tat ab.
Das ist der Unterschied. Und diese Punkte werden uns ganz deutlich machen, sie machen uns mit Sicherheit sehr deutlich, was der richtige Weg ist. Und ich habe gesagt, die Grundlage unserer Religion ist La ilaha illallah und Muhammad Rasulullah. Und das bedeutet, dass wir den Propheten sallallahu alaihi wasallam folgen. Was ist die Zusammenfassung davon? Wenn wir Leute sehen, die diese Dinge praktizieren und die erzählen gute Bid'a und so weiter, ja, dann versuchen wir sie mit schöner Argumentation zu berichtigen. Nicht, dass wir sagen, hey, du hast gar keine Ahnung von Islam, das ist Bid'a, das ist falsch, du hast keine Ahnung, was ist das? Sondern sag zu ihm, wo hast du das her? Gibt es einen Beweis dafür? In den meisten Fällen wird nachdenken, da sagst du, guck mal, ich mache nur das, was der Prophet sallallahu gemacht hat. Weil andere Leute können sich irren und der Prophet sallallahu hat gesagt, Min ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahurat. Du kannst ja für mich suchen, vielleicht findet ihr ja etwas. Beispielsweise weiß ich, die Notjujamat, die machen immer so bei der Dua. Und wenn sie was Schlechtes kommt, dann machen sie so, machen die Hände nach unten. Ich habe zu ihnen gesagt, Jazakallahu khairan, zeige mir, wo das steht, dass der Prophet so gemacht hat. Wenn du es findest, vielleicht findet er es ja. Ich kenne ja nicht alle Hadithe, ich bin ja kein Alim. Vielleicht findest du es dann, ich werde es auch praktizieren, Alhamdulillah. Damit ich das weiß, aber ich mache nur das, was der Prophet beschrieben hat. Dann noch zwei Aussagen. Imam Malik rahimahullah sagt, Man ibtada fil Islami bidatan, faqad za'ama anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam khana risalatan li anna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wer eine Erneuerung in den Islam einführt und sieht sie als gut an, der hat behauptet, dass der Prophet die Religion verraten hat. Denn Allah sagt, heute habe ich die Religion vervollkommnet. Deswegen ist es so schlimm, wenn wir gefragt werden, warum ist das so gefährlich? Weil wenn einer eine Erneuerung einführt in der Religion, dann behauptet er damit indirekt, dass der Prophet etwas nicht gewusst hat, was gut für uns ist, was uns Allah näher bringt. Oder er behauptet damit, dass der Prophet es gewusst hat und es verschwiegen hat. Wa'udhu billah. Wali'adhu billah. Das sind die Punkte, die wir merken müssen. Und ich habe beispielsweise in einem Shafi'i-Fiqh-Buch, das sehr anerkannt ist, das heißt Umdatus Salik, bei den Sufis, habe ich von ihnen selber eine Interpretation gesehen, wo sie gesagt haben, es ist Bid'a, guck mal, es ist Bid'a, dass der Imam in der Freitagspredigt nach rechts und nach links guckt. Subhanallah. Das sagen wir noch nicht mal. Guck mal, warum nehmt ihr diese Sache auf? Aber auf der anderen Seite sitzt man im Kreis, macht Dhikr zusammen, im lauten Zustand. Dhikr, was der Prophet nicht gemacht hat, ruft man, ja, was kein Name von Allah ist. Aber zur selben Zeit steht in eurem Buch, dass es Bid'a ist, dass der Imam nach rechts und links guckt mal, ich frage euch, ja, ist es nicht so, wenn ich jetzt nach da gucke, dass man sich eher angesprochen fühlt, die Leute, die da sitzen, braucht nicht zu antworten. Versteht ihr? Subhanallah. Das wollte ich nur gesagt haben. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والله mach uns zu denjenigen, die der Sunna des Propheten Muhammad sallallahu folgen und gib uns Ikhlas in all unseren Taten und lass uns als gläubige Muslime sterben und mache und sorge dafür, dass unsere besten Taten die letzten Taten sind. Amin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bitte macht Iqama.